Jahre kommen und schwinden. Lareccio, Harald, Harfaga, Jensida, Surfundo, De Maro. Ci sia bela aquo fin, cae passas jaro post jaro. Nec vivi, nec morti povas li, fesorce ligita, bravata, de ducent jaro et auras jam, ci per jaro beata. Vom Nixen sauber gebannt und gefeit, er kann nicht leben, nicht sterben. 200 Jahre dauert schon sein seliges Verderben. Des Königs Haupt liegt auf dem Schoß der holden Frau, und mit Schmachten schaut er nach ihren Augen empor, kann nicht genug sie betrachten. Concia capo en la sin de la bel virin superarde ligapas al sia ciai uculoi cae ne povas sati regarde. Vangos toi, fantomi, elstaras del visaggio flava, senzuca argente grisicis, la orhara, la corpo velcas, caruca. Sein goldenes Haar ward silbergrau, es treten die Backenknochen gespenstisch hervor aus dem gelben Gesicht. Der Leib ist welk und gebrochen. Manchmal aus seinem Liebestraum wird er plötzlich aufgeschüttert, denn droben stürmt zu wild die Flut und das gläserne Schloss erzittert. Quelc foie, Elia ama sonch, l'inscuro subita vecas, char supre sovage sturmas la ont cae la vitra castel tremegas. Quelc foie li quasi audas travent la norman vo con signali, la braco in li levas con gioia hast cae lasas triste refari. Manchmal ist ihm, als hört er im Wind Normannenruf erschallen, er hebt die Arme mit freudiger Hast, lässt traurig sie wieder fallen. Manchmal ist ihm, als hört er gar, wie die Schiffer singen hier oben und des König Harald Harfagar im Heldenliebe-Liede loben. Quelc foie li quasi audas ecce che supre scipa noi horas, cae la region Harald Harfagar per cantoi heroeae gloras. Manchmal ist ihm, als hört er gar, wie die Schiffer singen hier oben und des König Harald Harfagar im Heldenliede loben. Caetiam gemas cun plurin singut la regio, sed cun rapida clinigiot la bella aquo fein, licisas per buscio rida. Der König stöhnt und schluchzt und weint, als dann aus Herzensgrunde schnell beugt sich hinab die Wasserfee und küsst ihn mit lachendem Munde. Ich bedanke mich für all die Zuhörer. Wir haben im Zimmertheater von der Spree AG Literatur heute Abend um 19 Uhr noch eine Lesung. Mit viel Klamauk und glühendem Unsinn. Um 19 Uhr im Zimmertheater hier in der Bornstraße.